Ich zeige dir den Boss der Bewegung und wie sich deinen Händen, Armen und Handgelenken auf natürliche Weise bewegen. And how you can simply be so much better. Chipping, Pitching und Bunker-Schläge sind viel einfacher, als du denkst. Beautiful. Nice and early. Fresh air. Let's get in there and let's do it. I'm going to show you how easy chipping, pitching and a short game can be. Der Bounce ist der Unterseite der Schläger, der Sohle zwischen der Vorderkante und Rückseite des Schlägers. Und wenn du nach links schwingst, kommt der Bounce nicht mehr ins Spiel. Und egal welche Schläge du verwendest, Pitching Wedge, Siebeneisen, Hybrid oder Holz, der Schlägerkopf beißt und grabt sich ins Boden hinein. Und ja, du kannst versuchen links zu schwingen und die Schlägerblatt offen zu halten, um den Bounce zu nutzen. Aber dann brauchst du blitzschnell Reaktionen, was ganz schwierig unter Druck ist. Actually wasn't. Oh! Nearly slipped. I was just about to say, actually it wasn't too bad for Superman, but... Oh, does it just really do that? Oh, groin strain, already. Warum stehst du nicht einfach nach links und schwingst du hinaus nach rechts, hinaus zum Ziel? So einfach ist das, weißt? Musik. Dadurch wird automatisch der Bounce aktiviert, dein Sicherheitsschutz. Und es macht alles so viel einfacher, vom Abschlag, Fairway, Green und beim Kürzespiel. Und wenn Tiger Woods oder Rory McIlroy reden über Drohschläge rund um das Grün zu spielen, du solltest zuhören, oder? Drohschläge rund um das Grün, das ist falsch, oder? Na. But why do you like hitting draws? Because it's easy to kind of rake across and get it rakey and steep. It's a little bit harder and then it's inconsistent that way. Exactly. Isn't it? But trying to hit draws in like that. Oh! Wenn dieses Video dein Kürzespiel verbessert, dann gibst du mir einen Daumen hoch, abonnierst du, sonst bin ich der Einzige, der zuschaut. Das ist ein bisschen blöd, oder? Musik, was ist da los, bitte? My kids might watch. Probably not. Und eine Frage, ich bekomme immer wieder, ist, wie setze ich meine Handgelenke ein? Das ist verrückt, oder? Nur beim Golf, beim Ballwerfen oder Ballfangen oder beim Tennisspielen überlege ich nie, was ich mache mit meinen Handgelenken, oder? Und wenn du deine Schläge umdrehst und du versuchst, den Ball auf den Boden zu schlagen, würdest du nie auf deiner linken Seite stehen und deine Hände vorne lehnen, oder? Was ist da los, bitte? Oder vielleicht kannst du doch nach links schwingen und irgendwas Komisches mit deinen Handgelenken machen, zu kompensieren, alles auszugleichen. Oh, bin ich clever, oder? Musik. Aber Moment, ich habe das schon. Einfach breiter stehen für mehr Stabilität. Und das Dreieck beibehalten. Und die Bewegung kommt aus meinen Schultern. Das funktioniert sicher, oder? Na, du würdest einfach mit deinen Füßen ziemlich nah beieinander stehen, gut ausbalanciert und mit deinen Händen, Armen, Handgelenken so natürlich einsetzen. Dreh den Schläger einfach um und mach das selber. Bingo, das war's. Du bist ein Naturtalent.
You little beauty. Huh? See? Learn to use your wrists naturally. And the ball goes in. Die Viel-Michelson-Methode funktioniert super. Aber es ist sehr schwer vom Timing her. Körpergewicht links, Hände nach vorne lehnen, ohne Bounce zu spielen und den Ball sauber vom Boden zu treffen. The ball will be off my front foot. My weight is still forward, my hands are still forward. You can see that went a lot higher and stopped a lot quicker. Man kannst dir vorstellen, es ist schwierig für Justin Rose. Und ich glaube, übt ein bisschen mehr wie du, oder? But that's all well and good, but the contact, there's no margin for error there. You need to be spot on every single time. Und wir machen das viel mehr natürlich, wie wir glauben. Es ist genau wie Rollen eines Balls, beim Werfen eines Balls oder beim Tennisspielen. Du stehst einfach nach links und du reagierst hinaus nach rechts, hinaus zum Ziel. Dann stehst du so einfach hin mit den Füßen ziemlich nah beieinander, gut ausbalanciert und die Ballposition sollte leicht links sein. Dreh den Schläger wieder um und spürst du, wie deinen Händen, Armen, Handgelenken und Körper reagieren. Du bist wieder ein Kind mit einem Stock und einem Stein. Schön, oder? With nice soft hands and light grip pressure, start to hit some shots just like that kid with the stick and the stone, and forget all the complicated swing mechanics of hands forward and just let it flow. Use your instincts and let it go. When I'm instructing, sometimes I'll give my student my ball picker tube or actually turn the club upside down like this and have them feel something that is not necessarily golf, but it's athletic, and then turn the club over and say, now if you did the same thing and you just let the club head swing on the end of the grip and you move the club head versus moving the handle, you would get much more of a sense of being an athlete, and actually the benefit would be you're returning the club back to length. Und lass deine Hände und Handgelenke, den Schlägerkopf, loslassen. Und hab keine Angst. The bounce is your friend. Versuchst du den Boden ein paar Zentimeter hinter dem Ball zu treffen. Und lass den Boden den Treffmoment dämpfen, während der Schlägerkopf unter dem Ball gleitet und der Ball sanft herauskommt. And that's, believe it or not, a lot how Sevi chipped there. Was hitting 3-4 inches behind it. He often talked about that the ground absorbing energy of the club. So like we're talking about the sand slowing the club down. Sevi always liked the ball to come out soft, and he never relied on spin. He always wanted it rolling in as much as he could, like a putt. I'm not really thinking of the face. I'm trying to release the club underneath the ball and get the shaft like back to vertical at impact, I guess. So you're really like releasing underneath it. Yeah, because I can see your hands going underneath this way. Yep. Und es ist genau das Gleiche beim Sandspiel. Schwingst du nicht nach links, um das Ball herauszuschneiden. Dann grabst du ein Loch, du kannst gleich hineinsteigen. Es ist so schwer. You have straight line, face in that way, path that way. No, the path isn't. Well, they tell you to don't do want this. to swing left.
like a lot of teachers tell you to start doing and hitting shots like that, which, I mean, we as pros, we spend so many hours practicing that we can do it, but it's hard to do. So stehst du einfach breiter und lass du den Schlägerkopf die Hände vorbeigehen. Du bist wieder ein Kind mit einem Stock und einem Stein. Well, I don't think any amateur should ever go below 12 degrees of bounce. Yeah. Just because it'll dig. You're not practicing all the time. Bounce is your friend. Yeah. And especially in bunkers, bounce is the most important part about it. If you don't have any bounce, then it's going to be digging, and they don't practice enough. When in a normal straight bunker shot, do you always try and draw spin? I try and draw it all the time, but it doesn't. But it's the feeling of always trying to draw my bunker shots. Makes me let the club go. So ball below the feet's the only time you feel cut spin. I feel cutty. Yeah. That was close, that was close. Nearly got that, baby. And I'm basically gonna try to move my whole upper body pretty far forward. Gonna get some shaft lean, gonna get really steep into the ball, and you're gonna see me hit a divot here. But it's not gonna matter because I hit the ball first. Und wenn du nicht jeden Tag wie ein Torspieler trainierst, wo kannst du mit sowas anfangen? And the ball's gonna come out pretty low, bounce a couple of times, and then hopefully check right next to the hole. So we'll see how it goes. Pretty nice. So stehst du nach links und reagierst du hinaus nach rechts, hinaus zum Ziel, dein kurzes Spiel massiv zu verbessern. Right, so you know what to do, don't you? So just do it.